Großen Kreis von Olivia, Spanien, Zweite im Großen Kreis von Shanghai, Abstand des Landes. Der Holsteiner, die Holsteiner Stute, Caratina Riota, Tochter des Caratinos, einer Porteller-Mutter aus der Schweiz, Ralf-Switzer, Pius, Schweizer. Applaus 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 Und am Start ist die 13-jährige biblische Stute Kendi von Nabar de Rêve mit dem Dritten im großen Preis von Miami in diesem Jahr und Nationenpreis Zweiten von Lümmen, Peter de Boos, Belgien, von Belgien. Applaus